Schuhe richtig reinigen und imprägnieren auf Wasserbasis. Stoßen deine Schuhe den Regen, den Tau und das Wasser vom Bach nicht mehr ab, sondern saug es auf wie ein Schwamm, dann ist es höchste Zeit für eine gründliche Reinigung und Imprägnierung der Schuhe mit Nickwacks. Ganz natürlich. Versteck deine Schuhe nicht vor Wind und Wetter. Lass sie wieder raus und lass sie wieder atmen. Mit Nickwacks die Schuhe gründlich reinigen und imprägnieren, sodass der Schuh wieder atmen kann. Und das umweltfreundlich auf Wasserbasis. Für das benötigen wir eine Bürste. Für den groben Dreck eine scharfe Kante. In meinem Beispiel den Dosenöffner von meinem Leatherman. Ein Lappen und flüssendes Wasser. Für eine gründliche Reinigung nehmen wir die Sohle raus und die Schuhbändel entfernen. Den groben Dreck an der Kante mit dem scharfen Gegenstand wegkratzen. Mit der Bürste den oberflächlichen Dreck wegnehmen. Unter dem flüssenden Wasser nochmal mit der Bürste nachschaffen. Jetzt nehmen wir den Nickwacks Reinigungsschill und ihn auftragen. Dazu einfach den roten Stift auf den Schuh drücken und einbürsten. Auch die Sohle kann man so gut reinigen. Das Ganze nachher gut abspülen und mit einem Lappen den Schuh leicht trocknen. Jetzt können wir den noch feuchten Schuh mit Nickwacks-Stoff und Lederimprägnierung bearbeiten. Nach einem guten Schütteln mit ca. 10 bis 15 cm Abstand gut aufsprayen. Den Schuh nachher langsam trocknen lassen. Ich würde ihn nicht an die pralle Sonne stellen. Lieber im Schatten lassen und mit einer Brise Landluft trocknen lassen. Was für ein Unterschied! Der Schuh ist wieder sauber, das Wasser perlt wieder ab und die Atmungsaktivität ist wieder gewährleistet. Viel Spass beim Anwenden von Nickwacks und natürlich auch viel Spass beim Wandern mit euren neuen sauberen Schuhen.